So, bi deren Schiss-Satz zu Bree's Edge. Ich hab jetzt schon e bissel gefarmt oder mal geschaut, was so mache kennen, beziehungsweise Stuhl scannen, brauche mer net. Brauche mer Gummi, immer noch. Mehr als je zuvor. Also ja, e bissel Gummi hammer. Hammer Karabell. Bringen mer nichts. Es ist schon sehr gewöhnungsbedürftig. Na, Plastik brauch ich net. Doch, Gummi. Ja, ich hab inzwischen e Kondom gefunden. Man kann damit aa Sauerstoff-Dings mache. Das ist schon net da. Braucht bloß e dickes Isolierband. Dafür brauche mer zwei Gummi. Jetzt hammer zwar eins schon mal, aber brauche mer noch eins. Also, let's such. Mehr Kisten. Das ist ja mal was Neues. Stoff, Stoff. Erstmal wieder auffüllen. Ja, mir brauche viel mehr Sauerstoff. Das war's schon. Ding ist doppelt oder das Dreifache jetzt. Neue Ausrüstung. Heckenschere. Gegenstände. Sauerstoffkerze, ein wenig davon. Man kann das jetzt nicht genug sagen. Ich habe große Brust, schlanke Beine. Ich wollte, dass du es weißt und motiviert bist, mich zu retten. Kann ich das? Hä? Das ist so, ah, okay. Das ist ein Sauerstoffcontainer einfach. Wo ich einfach was dazu kann. Ah. Aber das schau ich mir jetzt nicht alles an. Das müsst ihr mir nachsehen, dass ich mir das jetzt nicht alles geb. Was ist das? Stoffrolle. Bleilackierung, das hammer alles noch nicht. Hammer auch noch nicht. Glühbirne hammer auch noch nicht. Möcht mer das jetzt erstmal bauen mit dem. Ich glaub, dass mer das uns anhängen können. Ich möcht jetzt erstmal das Gummiding da finden, da brauche mer, glaub ich, einen Scanner dafür. Das ist eine Tasse, okay. Tassen finde ich jetzt nicht so interessant. Oh. Oh, das ist schon. Jawohl. Extrahieren Gummi. Heckenschere. Ah, okay. Okay, jetzt wissen wir wenigstens, für was wir die Heckenschere brauchen. Was, wir können so Böden machen. Aha. Brauchen wir für die Heckenschere. Tatsach. Tatsach. Un da kenne mer wahrscheinlich dann noch Flaschen un so ach noch finden. Zieh mer das Gummi da hinten. Okay, sowas kenne mer also abbauen. Schon mal sehr nice zum Wissen. Un da Gummi rauskriegen. So. Also da war irgendwas da unten. The largest condom in the world, and also an emission of gas, most likely oxygen, are detected ahead. The service supply compartment, almost intact. They usually install oxygen stations here. You would be in luck if you managed to get inside. 100. Ei, ei, ei. Müssen mer das Ding ach noch bauen. Ja. Es schaut da echt cool aus. Es is so entspannt, das Spiel. Kann es echt nur empfehlen. Oh, schieß. Bim, bim, bim. Kenne mer noch en bauen gleich? Ja. Gut. Ich glaub mer net, dass der lange wird. Auf Dauer sowieso net, von dem her. Schauen mer mal da oben, vielleicht finden mer da irgendwas richtig nice. Vielleicht finden mer da irgendwie so Sauerstoffflaschen oder so. Oh, was is da? There's no data on the condom being suitable for an oxygen reservoir, but you can try to construct a simple balloon for distracting yourself from fatal thoughts. So was hammer ach schon drin bei uns. Schauen mer, dass mer da reinkommen. A damaged door scanner. You can scan the scanner with a scanner to record the scanner's damage data to the standard scanner protection system for emergency depressurization of the compartment. You will need a scanner. I used the word scanner eight times. Gleich einmal schön. There can be no mistake here. This is a working autonomous oxygen station. It can be. You must carefully remove the station by removing two screws. Anyway, this doesn't matter anymore. At least now you have an understanding of how to assemble one. You have a set of its parts and a light taste of despair. Schau her. Wieso hammer mer da unendlich Luft drin? Das is ja nice. Das is ja nice. Da is noch Gummi. So. Da is noch mehr. Gib mir den Gummi. Okay. Was, mir bauen uns jetzt wahrscheinlich so ein Sauerstoffdings. Dann kenne mer höchstwahrscheinlich unendlich Sauerstoff mache. So denk ich mir das zumindest. Was is das da? Wo is mei das? Schauen mer mal, was mer jetzt Neues bauen kenne. Hey, das is schon nice. Man kann die ganze Zeit irgendwas Neues bauen. Also momentan noch. Ah, das is der Scanner, da braucht man a Glühbirne dafür. Sauerstoffgenerator. Im Allgemeinen handelt es sich um eine Inside-Out-Batterie mit einem ziemlich komplizierten Muster Silybern. All das passt in einen schicken Koffer und er hat einen schicken Namen. Dann kannst du Sauerstoffstation stecken. Das is net so ganz. Was genau macht der jetzt? Schauen wir mal. Schauen wir mal da oben, weil da haben wir irgendwie sowas gesehen gehabt. Ich glaub, diese grünen Dinger haben Sauerstoff. Dings. Ich empfange ein Signal aus der Normandie. Hast du es auch bekommen? Ich glaube, es ist eine Art Falle. Ja. Schön für die. Ich kann mit dem Teil nichts anfangen. Ach, deswegen, weil da Sauerstoff ausströmt. Das ist das Problem hier. Das ist das Problem. Okay. Ich denk, dass wir das irgendwie als Erweiterung brauchen. Also als Sauerstofferweiterung. Jetzt fahren wir mal rauf, ey. Ich sitz da so mega blöd. Ein Riesentisch. Und dann sitz ich so mega blöd da, weil der Bildschirm nach rechts geneigt ist. So, wo haben wir jetzt da? Breeze Edge, Särge mit Liebe. Bam, bam, bam. Objekte, da waren wir noch nicht dran. Hallo? Hydrolyse bei Sauerstoff ist sie nicht so stark, dass es nach dem Start besser ist, sie nicht zu berühren oder zu zerlegen. Aluminium hab ich jetzt sowieso noch nicht gefunden. Machen wir jetzt mal ein bissel Isolierband. Ja, er macht das dann einfach nicht. Cool. Musst immer warten, bis er das fertig hat. Bam, bam, bam. Strahlenschutz, okay. Dann hätt ich fast sagen, gehen wir zu dem Feuersymbol, sind 600. Immer nur so Sauerstoffkerzen dabei. Ja. Die Gefriergefahr. The marking corresponds to the water tanks. Water, okay. Ist so. The temperature control system proved to be extremely reliable and works even when the shuttle is destroyed completely. I wouldn't recommend it. Das ist weit weg einfach. Jetzt aber bei der Hälfte, das können wir wohl nicht machen. Das ist ja übel weit. Das is ja übel weit. Also ich bin gern für Tipps offen. Ach, jetzt uff emol. Ach, das is mit meinem Open Space do so rum. Lol. Ja, ja. Bitte mol. Jetzt hammer doch den ganzen Shit do. Schaut noch nichts mehr aus. Eigentlich net so Bock drauf. Uff gelbes Wasser hab ich jetzt net so Bock. Kennts eure Pisse selber trinken. Echt, das is immer gleich so beschwert, hey. Nur 5 Sekunden, das net beacht. Okay. Objekte, do waren mer. Aluminium. Wo findt ma Aluminium? Apropos. Schauen mer mol do um. War ja noch net. Was ich e bissel störend find, dass ma mit em Mausrad net die Sachen do in der Leist unten auswählen kann. War jetzt schon eigentlich praktisch, mehr oder weniger. Seems they were playing some brain-cracking game. Ja, den Scanner hammer aa noch net. War was. Scanner hammer aa noch net. Oh, Inventar voll. Sauerstoff is net begrenzt. Hallo. Habts ihr's net gemerkt? Sauerstoff is net begrenzt. Müssen mer e bissel wieder Sauerstoff holen. So. Aha. Kann ma jetzt also selber das süße Zeug do herstellen. Lass des mol do eina do. Die Batterien, die hammer aa mol do eina, die werren mer bestimmt noch brauchen. Des werren mer noch brauchen. Okay. Nö, nö, nö. Nö, nö, nö. Nö, nö. Ja, mol kurz e bissel Plastik um. Di, di, di. Nee, nee, nee. Was brauchen wir für den Scanner? Ah, Glühbirne war das Problem, ne? Glühbirne. Oh, en Bohrer kann man bauen. Wollt ich ja vorher schon mal. Ausrüstung. Ist das Greife? Es ist ideal, um Objekte aus engen Löchern herauszuziehen und Dinge, die man nicht berühren möchte. Die Musik ist schon toll. So. Irgendwo hab ich vorher so was gesehen, oder? Schauen wir mal. Drei Aluminium. Jetzt fehlt uns immer nur diese Glühbirne. Birne. Was ist das da? Kriegen wir schon wieder irgendwas Neues? Mir kemmen, glaub ich, eh gar net aus, dass mir die ganzen Sachen da anschauen. Für was haben wir jetzt das braucht gehabt? Aluminium, fehlendes Metall haben wir, glaub ich, sogar. Code haben wir, Code. Entschuldigung. Aber können wir, glaub ich, auch machen. Stellen wir einmal her, dann haben wir die Standardwerkzeuge. Bäm. Nein, das macht jetzt nicht wirklich Sinn. Ich denk, der tauscht das einfach, tut er aber nicht. Machen wir noch ein Klebeband. Haben wir noch ein bisschen mehr Platz im Inventar. Okay, Batterie, Ausrüstung. Da fehlt halt immer noch Glühbirne. Glühbirne ist das, was uns fehlt. Ich hab keine Ahnung, was ich mit dem machen soll. Einblasen. Kann den auch nicht nach unten rein, oder? Das macht null Sinn. Also, das mit dem Sauerstoffding, das da brauch ich safe irgendwie mal so ein bisschen Hilfe. Oder Erklärung zumindestens. Sauerstoffstation. Sauerstoff gehört, wie war das jetzt wieder? Metallbatterie. Hab ich kein Metall mehr. Lol. Habt ihr Aluminium jetzt dabei? Metall soll aber nicht das Problem sein. Unten haben wir auch noch nicht. Ist Fahrradschrauber. Nee, den Schrauber mach ich nicht. Oh lol, das anner. Da is einfach oner im Ding drin. Also das da im Orbit so rumdüsen, das is schon e bissel weird. Das is sehr gewöhnungsbedürftig. No. Das wollt ich gar net. So. Das. Das. If this station doesn't explode, your engineering skills will be reconsidered. I recommend that you investigate the immediate vicinity in search of radiation protective equipment for flying to the evacuation zone. Ah, ich kann ma. Ah. Jetzt versteh ich das. Ich kann ma da. Wenn ich jetzt sag, ich geh jetzt da um. Oder ich geh da um. Kann ma einfach selber so e Station herbauen. Dass ich net so weit rum muss, oder? A lot of various goods were transported in the cargo holds of the liner Unnamed. The Global Funeral Agency rented only a small part of the ship's space in the framework of the advertisement company and has nothing to do with these goods. So. Dann kann ich dann einfach hergehen. Das is e Sauerstoffgenerator. Und der generiert keinen Sauerstoff. Und das für Logik. Wie geht diese Klippe her? Ei, ei, ei. Ah, okay. Das is ja genius. Ich glaub, mir werden mehr von denen Dinger bauen einfach. Können mir einfach unendlich heraus und bleiben dann. Das is ja praktisch. Okay, das braucht ma dann, dass ma da viere kommen. Das is natürlich sehr praktisch. Die Frage is bloß, was nehmen ma jetzt als nächstes da? Das haben ma, das haben ma, das haben ma. Dass das so schnell kaputt geht, find ich e bissel doof. Weiß immer noch net, wo ma Taschenlampen herkriegen. Was brauchen mir gleich nochmal für die Sauerstoffstation? Wart mal. Objektstation. Sauerstoffkerze. Können mir die net sogar bauen? Batterie können mir bauen. Können mir da vielleicht sogar zwei bauen? Hätt ich das vorher schon gewusst. Ja, das können wir. Frage ist, ob wir zwei Stationen bauen können. Ja, da braucht man wahrscheinlich Alu dafür, oder? Ja. Jetzt holen wir noch mal kurz ein bissel Alu, wenn wir ens finden. Ist ja immer so e Sach, dass man Alu findet. Aber da ist ens. So. Dann bauen wir uns nur eine und dann machen wir uns mal auf den Weg entweder zu dem WLAN-Symbol, zu dem, weil da unten haben wir nichts mehr. Entweder zum WLAN-Symbol oder zum Feuer. Und weiter. 600, 800. Oh nee, oder? Jetzt haben wir kein Isolierband mehr. Hey, ja. Ei, ei, ei. Muss ich mir jetzt nicht geben. Oh, meine Nase. Müssen wir wegen so Matten schauen. Bodenmatten. A standard coffin at the Global Funeral Agency. The opening of the coffin will be considered an offense and an act of vandalism, but no one will judge you if you die. Macht zwar null Sinn, dass da so Matten drin haben. Aber mei. Machen wir mal ein bisschen Sauerstoff. Dann schauen wir noch wegen, also wegen so Matten. Möchte eigentlich rückwärts, aber Ach so, ah. Okay. Braucht man so einen Sauerstoffgenerator, um den aufzufüllen. Okay. Ja, jetzt. Jetzt haben wir doch schon auf dem Weg. Jetzt nehmen wir das schnell mit. Movement of the nearby debris contradicts the basic laws of physics. Either someone forgot about the use of logic, or it is an anomaly formed in the radius of the destroyed core of the liner. Natürlich ein bisschen einen Umweg gehen. There should have been a joke about fat people here, but it didn't fit into the screen's text field. Schauen wir mal. Die Nachrichten sind teilweise echt nicht wirklich sinnvoll, dass man die überhaupt schicken kann. Also ich weiß nicht, ob's Sinn macht, dass wir dort schon hingehen. Ich glaub, dass zu gefährlich ist ohne Strahlenanzug. Aber ich weiß es nicht. Schaut irgendwie schon so aus, aber schaut halt einfach so mega interessant aus. Jetzt sind's nur 250. Ah, ich muss nochmal zurück. Das is einfach zu risky, is das. Oh oh. Ich weiß net, ob mer's schaffen. Schafft mer net. Nope. Das war zu gut bedacht. Na, schaff ich net. Schaff ich net. Is einfach zu weit. Nope. Also wenn ich das schaff, dann. Nö. Ciao. Verdammt. Was passiert eigentlich, wenn mer stirbt? Stirbt mer dann? Stirbt mer dann, oder? You lie again. You are here. That means death was impossible. Tell truth. Confirm. Frage is, hat's jetzt Autospeicherung? Oder was ladt's jetzt? Also Ladeding is schon a bissel Ding. Oh lol, wo hammer denn? Hammer jetzt wieder komplett da zurück, wo mer. Ach, Gott sei Dank, Alter. Frage is, was hammer jetzt gemacht und was net? Ah, okay, die Ding hammer net gemacht. Den Ballon hammer net gemacht. Ja. Dafür braucht mer a Batterie. Wenn ich's noch richtig weiß, die macht mer jetzt nochmal schnell. Herstellen. Ich stell mer her und da geht's dann morgen weiter. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da. Links oben geht's zum letzten Upload vom Kanal. Links unten zur Bree's Edge Playlist. Is bis jetzt noch net so viel, aber wenn's wissen wollt, wie mer angefangen haben, was mer mit dem so Roboter oder so alles gesagt haben, dann schaut euch die letzte Folge an. Rechts geht's direkt zum Kanal, wenn's euch lieber was anderes anschauen möcht. Also, habediere.